Die sich schnell ändernde und komplizierte Gegenwart hat neue Anforderungen an das Ausbildungs- und Wissenschaftssystem. Die hohe Kompetenz der Wissenschaftler in verschiedenen Bereichen, Gesellschaftsaktivität und Kreativität sind heute als nie vorher angefragt. Die Fakultät für internationale Beziehungen der Uschgorode Uni entwickelt ständig ihr Wissenschaftspotenzial. Organisiert wissenschaftliche Forums des neuen Formats. Einigkeit in Vielfalt. Kulturelle, politische und historische Herausforderungen der internationalen Beziehungen in Deutschland. So heißt die durchgeführte im Lesesaal der Bibliothek der Uschgerode-Uni-Konferenz, die dem 25. Jubiläum des Berliner Mauerfalls gewidmet. Berliner aus dem Ost- und Westteil der Stadt erklettern die Mauer. Volksfeststimmung beim Wiedersehen am Brandenburger Tor. In der Nacht war es geöffnet worden. 28 Jahre lang, seit dem Bau der Mauer am 13. August 1961, haben wir diesen Tag herbeigesehen und herbeigehofft. Wir Deutschen sind jetzt das glücklichste Volk auf der Welt. Guten Abend, meine Damen und Herren. Die Grenze zwischen den beiden deutschen Staaten hat ihre Schrecken verloren. Wahrscheinlich mehr als 100.000 DDR-Bürger haben bis zur Stunde die offene Grenze zu einem Besuch in West-Berlin und im Bundesgebiet genutzt. Vor allem in Berlin spielen sich bewegende Szenen ab. Dort wechselten seit der vergangenen Nacht Zehntausende Menschen in beiden Richtungen über die Grenze. Manchmal entfielen die Kontrollen ganz. Die DDR hat inzwischen damit begonnen, Grenzbefestigungen zu beseitigen, um neue Übergänge in der Stadt einzurichten. Nach Angaben von DDR-Innenminister Dickel werden auch neue Grenzübergänge zur Bundesrepublik in Erwägung gezogen. So einen Taumel hat Berlin noch nicht erlebt. Noch immer kommen unzählige DDR-Bürger ohne Visum nach West-Berlin. Das Vorzeigen des Personalausweises genügt bisher. Mit Jubel und Freudentränen werden sie empfangen. Mindestens 1000 DDR-Bürger wollen für immer im Westen bleiben. Die Aufnahmelager sind überfüllt. Gewaltiger ist jedoch die Menge der Kurzbesucher. Der Kurfürstendamm ist dicht von Menschen, die einfach nur einmal gucken kommen wollen. Lange Schlangen bilden sich an den Auszahlungsstellen für das Begrüßungsgeld. 100 Mark erhält jeder Besucher. Gleich nebenan wird das Geld auch wieder ausgegeben. Viele Kaufhäuser und Restaurants offerieren Sonderangebote und akzeptieren auch Ostmark, normalerweise zum Kurs von 1 zu 10. Belagert werden aber auch die Wechselstuben. Weil so viele DDR-Bürger Ostmark in Westgeld getauscht hatten, rutschte der Wechselkurs zeitweise von 1 zu 12 auf 1 zu 9 ab. Am Nachmittag wurden allerdings auch große Mengen Ostmark wahrscheinlich von Spekulanten gekauft, sodass der Kurs wieder anstieg. Währenddessen feiern die Berliner das wohl freudigste und spontanste Fest ihrer Geschichte. Zehntausende versammeln sich vor und auf der Mauer am Brandenburger Tor. Immer noch fassungslos und oft mit Tränen in den Augen. Schon gestern Nacht knallten am Brandenburger Tor und an allen anderen Grenzübergängen die Sektkorken. Es spielten sich bewegende Szenen ab, nachdem sich die neue Regelung in beiden Teilen Berlins herumgesprochen hatte. Die ersten DDR-Bürger, die im Trabi oder zu Fuß über die Kontrollpunkte kamen, mussten noch ihren Personalausweis zeigen. Nach Mitternacht waren die Grenzkontrolleure dem Ansturm nicht mehr gewachsen, sie verloren völlig die Übersicht. Westberliner gingen sodann ungehindert nach Ostberlin und unzählige Ostberliner kamen nach Westberlin, meist nur für eine kleine Stadtrundfahrt. Тема бесперечно є дуже актуальною, оскільки, окрім того, що ми відзначаємо якраз цими вихідними цілий світ відзначає падіння Берлінського муру і ті процеси об'єднавчі, які все-таки Врешті-решт сподіваємося, об'єднали німців знову в єдиний народ, в єдину країну. Ці події є, і тема конференції є дуже актуальними для України, оскільки ми все ще маємо цей мур десь середині країни. Можливо, якраз переживаємо настільки трагічно, як цей уявний мур пересувається ближче до східних кордонів України. Тому досвід Німеччини, досвід об'єднання в єдину країну, подолання тих розбіжностей між жителями східної і західної. Німеччини, я думаю, що він вивчення цього досвіду буде надзвичайно корисним і для України. den westlichen Ländern. Format der Формат Die Gruppenarbeit nach der Case Study Methode. методи. Кейс, в якому я є модератором, присвячено політичній. А зовнішньополітичній діяльності урядів Німеччини, так тобто, ми намагаємося в кейсі простежити як. Об'єднання Німеччини вплинуло на його політичну роль в центральному східній Європі, в Європі в цілому, які є проблеми у зовнішній політиці Німеччини, яким чином економічна сила Німеччини може бути трансформована в її політичну могутність і в її вагу на міжнародній арені. Та німеччина безперечно і для Закарпаття і для України в цілому є історично і сьогодні так само надзвичайно важливим партнером, так і тому без розуміння тих тенденцій політичних економічних. А в житті Німеччини ми не можемо сьогодні розуміти динаміку розвитку не тільки самої Німеччини, але й Євросоюзу в цілому, оскільки Німеччина безперечно, є економічним як мінімум лідером європейського союзу. Сьогодні все більше мірою починає визначати також і зовнішньополітичний порядок денний beteiligen ліра an direkter Erörterung der praktischen Situationen und Problemen. Die Cases werden auf der Grundlage der Erfahrungen von Menschen, die in einem bestimmten Bereich arbeiten, gefasst. Im Rahmen der Lesungen werden sie von den Teilnehmern erforscht und besprochen. Die Cases liegen der von einem Moderator geleiteten Gruppendiskussion zugrunde. Das Ziel ist das Erlernen eines Problems, das bisher nicht oder nur unzureichend beobachtet wurde. Wir leben in der, in der Zeit der Globalisierung, aber jedes Volk, jede Nation kann auch äh, in dieser äh, globalisierten Welt auch mitwirken mit, äh, mit eigenen äh, Bräuchen, Traditionen. Also das ist, äh, wie gesagt, kein Urteil, das ist eine Chance, die wir einfach benutzen sollen. Ja? und äh, das ukrainische Volk muss das machen, was einfach seiner Kultur gehört. Der Bildungsprozess in den ukrainischen Hochschulen orientiert sich an dem europäischen Modell der fachlichen Tätigkeit. Das ist wichtig, weil alle zusammenarbeiten. Diese Zusammenarbeit, das ist die wichtigste Idee. Die Wissenschaftler und die Studenten, die arbeiten zusammen. Das ist erstens. Zweitens, das ist wichtig, weil 25 Jahre der Mauerfall, das ist nicht einfach irgendwelche Ereignisse, das man überhaupt vergessen kann. Und darum sollen wir darüber reden. Und es gibt sehr viele Parallele, die man mit ukrainischer Situation. Vergleichen kann diese äh, Trennung äh, zwischen Ossi und Wessi oder äh, Ostukrainer und äh, Westukrainer. Und das ist die Frage, was der Staat machen kann, äh, damit wir diese Trennung überhaupt nicht haben oder das, damit wir das überwinden könnten und überhaupt, ob es möglich ist. Und äh, es gibt viele Meinungen. Zum Beispiel einige sagen, dass äh, die Deutschen, ja, die wurden äh, 28 Jahre, äh, die hatten 28 Jahre die Mauer, aber trotzdem haben sie äh, Deutsch gesprochen, die hatten äh, gleiche Geschichte und so weiter. Die hatten woran sich zu erinnern. Und wir waren zu weit voneinander. Aber die anderen sagen, okay, äh, die haben das überwunden und ähm, der Staat hat alles gemacht, damit die Ostdeutschen sich nicht so schlecht fühlen, zum Beispiel. Die Regierung, die deutsche Regierung hat alles gemacht, damit alle sich wohlfühlen. Und das, was die Deutschen damals am 9. November 1989 gesagt haben, jetzt sind wir das glückste Volk in der Welt, das, dieses Gefühl ist das Wichtigste. Und und ich will so sehr, dass äh, eines Tages die Ukrainer sagen, wir sind das glücklichste Volk der Welt. Äh, die Kultur und die Literatur, das ist, worüber man jetzt spricht, äh, das ist auch sehr wichtig. Man soll von Anfang an ukrainisch sprechen und ukrainische Literatur lesen. Man, da, man soll nicht zwingen, man soll selbst das wollen. Wenn man das macht, dann mh, sehe ich keine Probleme in Zukunft. Погляньте ще раз на цю цятку. Це тут, це наш дім, це ми. Усі, кого ви любите, усі кого ви знаєте, усі, про кого ви коли-небудь чули, всі люди, що коли-небудь існували, прожили своє життя на ній, безліч наших насолоди страждань, тисячі самовпевнених релігій. Ідеологій та економічних доктрин, кожен мисливець і збирач, кожен герой і боягуз, кожен творець і руйнівник цивілізації, кожен король і селянин, кожна закохана пара, кожна мати і кожен батько, кожна здібна дитина, винахідник і мандрівник, кожен викладач етики, кожен брехливий політик, кожна суперзірка. Кожен найбільший лідер, кожен святий і грішник в історії нашого виду жили тут, на порошинці, підвішеній у сонячному промінні. Земля дуже маленька сцена на безмежній космічній арені. Подумайте про річки крові, пролитих усіма цими генералами і імператорами, щоб у променях слави і тріумфу вони могли стати. Короткочасними господарями частини піщинки. Подумайте про нескінченні жорстокості, що здійснюються мешканцями одного куточка цієї цятки стосовно мешканців іншого куточка, що лише ледь-ледь відрізняються від них. Подумайте про те, наскільки часті між ними розбіжності, про те, як жадають вони вбивати один одного. Про те, наскільки гаряча їхня ненависть, наша поза, наша уявна значимість, ілюзія про наш привілейований статус у Всесвіті всі вони пасують перед цією точкою блідого світла, наша планета лише самотня порошинка у навколишній космічній темряві. У цій грандіозній порожнечі. Немає ані натяку на те, що хтось прийде нам на допомогу, щоб урятувати нас від нашого ж невігластва. Земля поки що єдиний відомий світ, що може підтримувати життя. Нам більше нікуди піти, принаймні у найближчому майбутньому. Побувати так, колонізувати ще ні. Подобається вам це чи ні. Але земля це зараз наш дім. Кажуть астрономія прищеплює скромність і зміцнює характер. Напевно, немає кращої демонстрації дурного людського зазнайства, ніж ця відсторонена картина нашого крихітного світу. Мені здається, вона підкреслює нашу відповідальність, наш обов'язок бути добрішими один з одним, берегти і плекати. Цю блідо-блакитну да цятку наш єдиний дім. Ich bin sehr froh, dass meine Studenten so aktiv sind. Die haben sehr vieles studiert, sie haben sehr vieles gelesen und sie waren so glücklich. Sie haben mich in der Nacht angerufen und sagen, wow, das ist so interessant. Was, was können wir noch lesen oder was können wir noch finden und wie und wann und so weiter. Die jungen Wissenschaftler nehmen an verschiedenen Konferenzen aktiv teil. Schreiben wissenschaftliche Artikel und wurden im Ausland hospitiert. Студенти подорожують, їздять з різними обмінами, бувають в Німеччині, в інших країнах світу. І я думаю, що саме студенти можуть внести такий свіжий погляд на ці проблеми, можливо, який вони винесли не тільки з академічних якихось творів чи досліджуючи. Роботи інших науковців, а і з власного з власного досвіду спілкування з молоддю, адже, врешті-решт, це їм жити і будувати нову Україну і використовувати той досвід, який ми тут намагаємося осягнути. Klischees zu zerstören, das Bildungswesen zu modernisieren, das alles sind die Ziele der engagierten Wissenschaftler. Dazu gehört auch ein neues Format der Durchführung von der wissenschaftlichen Konferenz. Der Berliner Mauer am 9. November 1989 erinnert uns Ukrainern an die schon epochalen Tage am Kiewer Maidan. Ja, viele Menschen damals in Deutschland und im vorigen Jahr in der Ukraine fühlten. Also es muss sich etwas ändern. Also, und uh, nur durch das Gefühl ändert sich ja gar nichts. Ich muss etwas ändern. Wir müssen etwas Gemeinsames unternehmen. Ich hoffe nun dass die Empfehlungen und, äh, und die Schlussfolgerungen, die im, im Verlauf dieses Forums erarbeitet werden, ihre praktische Ansicht finden. Und in diesem Sinne bedanke ich mich ganz herzlich bei allen Teilnehmern und Gästen äh, der Konferenz äh, also für eine inhaltsreiche und äh, interessante Diskussion. Diese Konferenz hat auch die politischen, sozialen Fragen bezüglich Deutschland und Deutschen betroffen. Die Meinung von den echten Deutschen spielt dabei eine große Rolle. Als Diskutant war Herr Erik Rösner an der Konferenz beteiligt. Gibt es heute Unterschied zwischen Ostdeutschen und Westdeutschen in Deutschland? Ja, diesen Unterschied gibt es. Den wird es auch noch sehr lange geben. Denn äh, die Mauer wurde zwar offiziell abgerissen, aber inoffiziell ist die immer noch in den Köpfen vorhanden. Also es gibt ganz stark diesen Unterschied. Man geht in den Westen und im Westen wird gesagt: "Du Aussie, was machst du hier?" Und, äh, also es gibt diese Unterschiede. Ja. Bis heute. Bis heute noch. Ja, und es wird auch noch sehr lange diese Unterschiede geben. Die Konferenz äh, ist sehr interessant. Äh, sie bringt mir die Seite näher. Wie denkt man in der Ukraine über Deutschland? Ja, ähm, es zeigt mir einfach, wie Deutschland wahrgenommen wird. Ja, also für mich persönlich ist das sehr interessant, diese Wahrnehmung zu erfahren. Ähm, auch hoffe ich, dass ich ein bisschen was mitgeben kann. Vor 25 Jahren war der Mauerfall als Signal des Aufbruchs in eine neue Zeit. Heute. Ist es ein guter Anlass, die Vergangenheit, Gegenwart und Zukunft Deutschlands zu besprechen? Heute scheint vieles von damals sehr fern und doch wieder sehr nah, besonders für die Ukraine. Ich glaube, es ist eine sehr gute Option für die Ukraine, was zu verändern, also für euch, dass ihr wirklich was verändern könnt. Aber ihr müsst diese Chance auch nutzen. Und es wird ein langer Weg bis dahin, es wird viele kleine Schritte geben müssen. Ich hoffe, dass es klappt, dass ihr wirklich so weit kommt und sagt, wir sind jetzt ein Land und wir beseitigen diese Probleme, die es gibt, denn dann ist die Ukraine sogar fast besser aufgestellt als Deutschland, möchte ich behaupten.